Ja, das hat schon was, wenn man im Auto sein kann bei dem Pisswetter, ist das geil. Wahnsinn, es tut wie blöd. Ach, ist das herrlich. Und ich bin hier voll am Spillen. Ich würde zu gern paddeln gehen, aber mit dem Gewitter ist mir das doch ein bisschen zu... Sieht man das? Da hat es ganz viel Bäume. Da und da. Da hat es ganz viele Bäume. Ich weiß nicht, ob das immer ein See war. Ich glaube, wir haben das gestaut. Äh...